Sehnsucht 1802 von Johann Wolfgang von Goethe Was zieht mir das Herz so? Was zieht mich hinaus? Und windet und schraubt mich aus Zimmer und Haus? Wie dort sich die Wolken um Felsen verziehen! Da möchte ich hinüber, da möchte ich wohl hin! Nun wiegt sich der Raben geselliger Flug Ich mische mich drunter und folge dem Zug Und Berg und Gemäuer umfittigen wir Sie weilet da drunten, ich spähe nach ihr Da kommt sie und wandelt, ich eile sobald Ein singender Vogel zum buschichten Wald Sie weilet und horchet und lächelt mit sich Er singet so lieblich und singt es an mich Die scheidende Sonne verguldet die Höhen Die sinnende Schöne, sie lässt es geschehen Sie wandelt am Bache die Wiesen entlang Und finster und finsterer umschlingt sich der Gang Auf einmal erschein' ich Ein blinkender Stern Was glänzet da droben, so nah und so fern? Und hast du mit Staunen das Leuchten erblickt? Ich lieg dir zu Füßen, da bin ich beglückt Ich lieg dir zu Füßen, da bin ich glänzet Ich lieg dir zu Füßen, da bin ich glänzet